Er war schon alt, er war schon alt, alt im Geist, alt im Geist und alt im Herzen sah sein Leid, man sah sein Leid, seine Trauer, seine Schmerzen, sie peinigten ihn, schon sein ganzes Leben lang, und hörten nicht auf, sie machten ihn krank, mit zerschundener Seele grob er sich in Worten zielloser Sucher ein, trug verhärm, sich dort zu grabe, am Leben hielt ihn nur der Schmerz ab, von jedem Tage, der einzig und allein an seinem Atem zerrt, Trost, den zu besitzen, ohne Frage, dem zu leiden, dem zu sein, so viele Lugtuung, so viele Qualen zu ertragen, immer wieder, immer wieder, fiel er in die Folter, zu vergessen, doch plötzlich sein Blut nach Hilfe ragt, er glaubte, zerbrechen, als er in Strophen seine Leiden las, in jedem Vers stand kurz und knapp, sein Leben auf den Punkt, mit all seinem Schmerz und all seinem Leid. Mit gläsend gläsendem Blick blieb er nun da, sein Gesicht vom Schmerz geweist, dem Tod wei er ein Stück zu nah und vom Leben ein Stück zu weit.